Paul Weller, heute Nacht im Traum Heute Nacht im Traume sah ich dich, du dehntest dich mit leisen Lachen und schätztest gurend tausend Sachen. Ich kostete gleich Früchten dich, wie ich mit Durst gelippe küsste, Berg, Tal und Hügel, Wank und Brüste. Ich war von einer Biegsamkeit, die wirklich man bewundern musste, Herrgott, welche Kraft, welche Puste. Und du, Geliebte, zur selben Zeit, welche Puste und Kraft, welche Schnelle und Biegsamkeit der Gazelle. Am Morgen gab's in deinem Arm nur viel vollkommener im Erwachen genau dieselben süßen Sachen. Am Morgen Am Morgen Am Morgen Am Morgen Am Morgen Untertitelung des ZDF, 2020